Donau so blau, so schön und blau, durch Tal und Au wuchst ruhig du hin, dich grüßt unser Wien. Dein silbernes Band knüpft Land an Land und fröhliche Herzen schlagen an deinem schönen Strand. Weit vom Schwarzwald her eilst du hin zum Meer, spendest Segen aller Wegen, Ostwärts geht dein Lauf, nimmst viel Brüder auf, bildst der Einigkeit für alle Zeit. Alte Burgen sehen nieder von den Höhen, grüßen gerne dich von Ferne und der Bergekranz hell vom Morgenglanz spiegelt sich in deiner Wellentanz. Die Nixen auf dem Grund, die geben's flüsternd kund, was alles du erschaut, seitdem über dir der Himmel blaut. Drum schon in alter Zeit ward dir manch Lied geweiht, und mit dem hellsten Klang preist immer aufs Neu dich unser Sang. Halt an deine Fluten bei Wien, es liebt dich ja so sehr, du findest, wohin du magst ziehen, ein zweites Wien nicht mehr. Hier quillt aus voller Brust der Zauber heiterer Lust, und treuer Wiener Sinn streut aus seine Saat von hier weithin. Nun singst ein fröhliches, seliges Lied, das wie Jauchzen die Lüfte durchzieht, von den Herzen laut wieder klingt und ein festes Band um uns schlingt. Frei und treu in Lied und Tat bringt ein Hoch der Wiener Stadt, die aufs Neuerstand voller Pracht und der Herzen erobert mit Macht. Und zum Schluss bringt noch einen Gruß unserer lieben Donau, dem herrlichen Fluss, was der Tag uns auch bringen mag, Treu und Einigkeit soll uns schützen zu jeglicher Zeit. Und zum Schluss bringt noch einen Gruß der Zauber und der Zauber und der Zauber und der Zauber. Und zum Schluss bringt noch einen Gruß der Zauber und der Zauber und der Zauber und der Zauber.